Wir präsentieren das brandneue, revolutionäre Outdoor-Reinigungssystem FullCrystal. Das schnellste und einfachste System, um Schmutz, Staub, Ruß, Pollen und lästige Spinnweben von all Ihren Fenstern zu entfernen. Und Sie brauchen dafür nicht einmal eine sperrige Leiter oder schwere Wassereimer. FullCrystal verwandelt Ihren gewöhnlichen Gartenschlauch in eine kraftvolle Kristallreinigungsmaschine, die selbst den hartnäckigsten Schmutz auf all Ihren Fenstern im Handumdrehen wegsprüht, ohne dabei hässliche Streifen und Flecken zu hinterlassen. Dieses revolutionäre Reinigungssystem hat die Kraft, Spinnweben, Schmutz und Ablagerungen auf Dachrinnen, Fensterläden oder Überhängen einfach wegzusprühen. Scheiten Sie den Sprühkopf einfach von Schaum auf Klarspülen und reinigen Sie damit Ihr Auto, Boot oder Wohnmobil. FullCrystal ist das revolutionäre Outdoor-Reinigungssystem mit dem speziell für die streifenfreie Reinigung entwickelten Kristallpulver. Es passt auf jeden gängigen Gartenschlauch. Vergessen Sie mühsames Fensterputzen per Hand und gefährliches Klettern auf hohen Leitern. Mit FullCrystal gehört das der Vergangenheit an. Putzen Sie Ihre Fenster sicher vom Boden aus bis in eine Höhe von 8 Metern, ohne dabei hässliche Streifen und Flecken zu hinterlassen. Und das absolut umweltfreundlich. Denn FullCrystal ist sicher für Ihre Pflanzen, Blumen, Sträucher und Rasenflächen. Mit FullCrystal putzen Sie aber nicht nur Ihre Fensterkristallklar, sondern auch Ihren Pickup, Ihr Auto, Boot oder Wohnmobil. Absolut flecken- und streifenfrei.